Einer der meist umlagerndsten Busse hier auf der ganzen Messe, zumindest mal der meist fotografierte. Jeder macht hier ein Foto davon. Hier ist der Stefan. Grüß dich, Stefan. Hallo, guten Tag. Ja, das ist ein Volkswagen T3, unverkennbar. Du hast ihn von Grund auf restauriert und hast ihn einen Ausbau verpasst, der so stilecht ist, dass man denken könnte, das wäre schon damals so gewesen, oder? Sieht sehr schick aus, der wurde wirklich von Grund auf restauriert. Das Fahrzeug hat 54.000 Kilometer und es wurde viel Liebe und Elan reingesteckt. Was ist da noch vom Motor drin? Das ist ein 1,9er Benziner. Ein Wasserboxer. Wasserboxer, genau. Ja, das ist, glaube ich, der am meisten gefragteste. Ich selber fahre ja auch einen Diesel aus dem Golf, nicht so schön, aber der Wasserboxer ist natürlich richtig schön. Der Wasserboxer ist ein bisschen komfortabler, scheppert nicht so wie der Diesler. Ja, das stimmt, ja. Hier ist er da. Du hast einiges geändert. Das Wichtigste ist aber, es sollte cool werden und das ist dir gelungen. Es sollte cool werden, vor allem funktionell, leicht von der Bauart und stimmig vom Gesamtkonzept, ja. Ja, man sieht, du hast das Blech teilweise noch erhalten und auch sichtbar gemacht. Das Blech, das alte Blech ist zum Teil sichtbar geblieben und außen gab es einfach eine frische Lackierung. So, wir gehen mal ganz kurz rein. Was mir besonders gut gefällt, ist, dass du hier vorne bei der Kabine das Blech auch sichtbar gemacht hast. Das gibt dem Ganzen eine unglaubliche Optik, oder? Der Grund ist die Optik, die Funktionalität, die Abtrennung vom Führerhaus zum Fahrgastraum und in sich halt stimmig. So, das Ganze ist handgefertigt bei euch in Kleinserie? Das Ganze ist handgefertigt bei uns in Kleinserie, ist ein kundenspezifischer Ausbau. Jeder Quadratzentimeter wurde optimal ausgenutzt. Kann man das Fahrzeug auch im Winter bewegen? Das heißt, das Thema Rostschutz und natürlich unten drunter, das ist alles gut gemacht worden? Das Fahrzeug hat eine Unterbodenschutzkonservierung erhalten und ist auch der Fahrgastraum komplett isoliert, inklusive Standheizung. So, man hat Platz, wenn du mal kurz reingehst, dass man das mal sieht. Also das ist jetzt der Tagesaufbau. Hinten könnte man jetzt noch schlafen. Du kannst stehen drin, das ist das Schöne. Man kann prima stehen drin. Der Tisch lässt sich zur Not oder im Alltagsgebrauch zusammenklappen. Ja. Ich kann den hier versorgen. Ich habe ein Element zum nach vorne ziehen, dann kommt der Bett. Ach so, der ganze Tisch nochmal, der kommt in dieses kleine Fach rein später. Okay, das ist einklappbar, prima. Das ist einklappbar und hier unten hat man dann einen gemütlichen Liegebereich. So, was ist bei euch die Spezialität von eurer Firma? Das heißt, ihr macht solche Ausbauten auf Kundenwunsch, oder? Wir machen solche Ausbauten auf Kundenwunsch. Die Materialien, die verwendet werden, sind alle hochwertig. Es ist Handwerksarbeit, Schreinerarbeit. So, man sieht das hier, Isolierung ist natürlich das große Thema, wenn es im Winter verwendet werden soll. Liegefläche, man muss sich viele Gedanken um ganz viele Sachen machen, oder? Ja, wichtig ist die Liegefläche, dass man eine komfortable Matratze hat und dass es auch eine angenehme Liegefläche hat. So, wie wird die jetzt entsprechend erweitert? Also wenn ich jetzt liegen will? Die Liegefläche wird erweitert, indem dass ich den Fuß hochklappen kann. Ja. Dann habe ich hier einen Schwerlastauszug, um den ganzen Tisch hier bündig zu verschieben. Okay. Ich kann unten das gelbe Teil nach vorne ziehen. Das hat auch wiederum 2 Klappfüße und lege dann ein Matratzenstück rein. So, überall sind Auszüge mit drin, Schwerlastauszüge. Ja. Wenn du mir das mal zeigst anhand dieser kleinen Schublade, nenn ich es mal. Schwerlastauszüge montieren wir bei Auszügen in Fahrtrichtung, damit sie nicht geöffnet werden. Sind belastbar bis 130 Kilo. Jedes? Jedes. Und haben halt den Vorteil, dass sie verriegeln im ausgefahrenen Zustand oder im eingefahrenen Zustand. Okay, das heißt obendrauf, das ist nur noch zum Schutz? Das ist nur noch zur Zierde. Zur Zierde? Ja. Das müsste gar nicht sein. Müsste gar nicht sein. So, da vorne hast du überall Stauraum, wo es denn irgendwie geht. Das Fahrzeug ist ja nicht gerade das Größte, auch nicht das Kleinste. Das Fahrzeug ist nicht das Größte und wir haben halt wirklich versucht, den Stauraum so gut wie möglich zu da oben ist das teuerste von allem, das Genau, das Wichtigste. Ja, das ist nämlich auch drin. Hier so kleine Gimmicks wie ein ausklappbares Tischchen, wenn dieser Tisch versorgt ist. Notebook oder irgendwas rausstellen kannst, Tablet. Laptop, iPad. So, dann hast du da vorne so ganz kleine Oberschränke eingebaut, die so süß sind, dass man sie unbedingt mal zeigen muss. Warte mal, ich komme mal auf der Seite. Da sieht man es. Auch da überall Stauraum. Auch da überall Stauraum. Für Gewürze, für Spiele, für kleine Dinge, die vernünftig versorgt werden sollen. So, man schläft oben, man kann unten und oben schlafen. Das hier ist natürlich im Sommer ein ganz toller Schlafplatz. Du hast eine tolle Diesel-Standheizung eingebaut? Ja,
ist eine Dieselstandheizung 2 kW eingebaut. Normalerweise wäre hier ein Brett drin. Ich habe das Ganze umgebaut zu einem Lattenrost und einer 7 cm dicken Naturkautschukmatratze. Also man schläft wirklich gut drauf. Man schläft besser wie zu Hause. Ja, man kann es im Winter isolieren außen. Es hat eine Haube für drüber und in Kombination mit Standheizung lässt sich da auch im Winter schön kuschelig warm übernachten. Ja. Okay, das heißt, du hast tagsüber Stehhöhe beim Kochen und so weiter. Genau. Kochen geht wie? Wie funktioniert es? Kochen geht wie? Kochen geht bei uns über ein Induktionskochfeld mit Wechselrichter und Lithium. Hier unten ist eine 200 Ampere Lithium-Batterie verbaut. Okay, das ist ja Stand der Dinge. Dann Ja. die gute, nicht ganz günstige Bekannte Schubladenbox von Engel. Engel-Schublade, die sich wirklich bewährt hat von der Kühlleistung, von den Geräuschemissionen. Ja. Und ja. Ist das halt Fahrzeug jetzt einfach- schon im Einsatz eigentlich? Das Fahrzeug wurde ein Jahr lang aufgebaut und ist seit gut einem halben Jahr im Einsatz. Wenn ihr das ein Jahr lang jetzt aufbaut, das bedeutet, ihr arbeitet da mit ungefähr mit wie vielen Leuten dran? Das Fahrzeug wurde ein Jahr lang aufgebaut und das Aufbauen beinhaltete die Feierabendzeit. Also wären wir ein Stück an diesem Projekt gewesen, reden wir so von 3,5 Monaten. Ja. Okay, das habe ich verstanden. Hier sieht man, das Fahrzeug war mal grün. Nee, das ist Kleber, Ja. der noch nicht ganz entfernt worden ist vom Verkleben der Türdichtung. Aber hier sieht man noch sehr schön, der alte Lack wurde auch noch erhalten. Er war rot. Er war rot und es soll auch so bleiben. Ja, das ist schön. Das heißt, es soll auch so bleiben. Das ist die Patina. Genau. Das hier könnte jetzt ein Allrad sein, ist es? Ist ein Allrad, ist ein T3 Synchro mit 2 Sperren und original 54.000 Kilometer. Er kommt überall hin, muss man sagen damit. Also, Überall rauf, mit dem runter klappt es hoffentlich auch, ja. so, was ist das für eine Felge? Das ist eine 15 Zoll Stahlfelge mit BF Goodrich Offroad-Bereifung. Cool. Wenn ich mal kurz reinschauen darf ins Fahrerhaus? Gerne, aber ist im Moment... Ist nicht schlimm, wenn es nicht aufgeräumt ist. Das ist der Messebetrieb. Das ist der Messebetrieb, das ist Du unser bist ein Zwischenlager. ganz großer Fan von Lucky Strike, Ich oder? bin ein ganz großer Fan von Lucky Strike, Handtaschen, Jacken kann man nie genügend haben, aber So. auch hier einfach so ein Ist schön gemacht, die Polster, auf oder? die schnelle Ja. Originalstüre. Guck mal hier, das Schön Radio frisch finde ich klasse. aufgepolstert, Das mit passt auch. dem Ja. Radio passend. So, die kommen aus Hamburg hier, wahrscheinlich im Magnet. Die kommen aus Hamburg, ja. Hat sich bestens bewährt. Super verarbeitet, super funktionell, geniale Designs. Also, Ja, und da kann es man funktioniert nur richtig loben. gut. Genau. Das siehst du hier. Und das ist der Synchro. Das heißt, die Sperren, die werden wie zugeschaltet eigentlich? Die Sperren sind Zugknöpfe, die ich rausziehen kann. Der da drüben muss ich noch einen Ring drehen und dann kann ich ihn auch rausziehen. Der ist jetzt blockiert. Der hat 3 Sperren, oder? 2 Sperren. 2 Sperren, oder? Beide Okay. Hinterachsen können gesperrt werden. Also beide Achsen können gesperrt Ich glaube, das langt auch, oder? werden. Ja. Kommt man meistens hin. Genau. Ist auch schön gemacht. Ihr habt wirklich innen drin, das heißt, ihr habt es komplett auseinandergeholt, das Auto. Das Fahrzeug kam aus erster Hand. Innen drin haben wir es mehr oder minder demontiert, um arbeiten zu können. Der Dachhimmel wurde frisch ersetzt, das Aufstelldach wurde nachgerüstet. So, Und das Dach ist jetzt, ja, was für ein Dach ist das? ist von Raimo. Ein Raimo-Dach. Ist das einzige Dach für einen T3, das es noch gibt. So, komm mal kurz mit. Wir gehen mal kurz auf die andere Seite, denn du hast was ganz Besonderes gemacht. Du hast ihm ein Außendesign gegeben, das so viel hermacht. Da steht drauf Volkswerk. Volkswerk ist unser Brand, unser Namen. Wir machen ein Werk fürs Volk. Wir bauen fahrbare Träume. Jedes Fahrzeug bei uns ist ein Unikat. Man sieht auch den Berg als Schweizer unabdingbar, keinen Berg zu haben. Und im Volkswerk-Logo ist auch noch das Schweizer Kreuz integriert. Wo? Im Volkswerk-Logo hier Da unten ist es drin. So, ist auch noch das Schweizer Kreuz integriert. so ich zeig's mal gerade. Du hast jede Menge Solar drauf. Das sieht aus wie 300-400 Watt. Es ist jede Menge Solar drauf, sind aktuell 280 Watt verbaut, um den 200 Ampere Lithium-Akku auch vernünftig zu speisen. Du musst mir mal einen Gefallen machen. Du solltest mal ganz kurz die Fahne mal wegmachen, dass wir ihn einmal ganz kurz draufkriegen. Denn für das Startfoto... Ja, schön. Genau, wenn du mal kurz zu mir kommst, Stefan. Das ist einer der schönsten, die ich je gesehen habe.
Vielen Dank. Vielen Dank fürs Kompliment. Das macht die Farbe auch so ein bisschen. Das macht die Farbe aus, die Kombination mit dem Rot, mit dem Weiß, mit dem Rot und Weiß in den Felgen. Also für mich eines der schönsten Projekte, die ich je gemacht habe oder machen durfte, und ist für mich die Ganzheit des Fahrzeuges, Ausbau, extrem stimmig. So, das ist ja nicht dein Standardgeschäft, sondern du machst auch gerne ganz normale T6.1, T5, T4, du machst alles. Wir machen nicht alles, wir machen das wirklich Sinn macht. 60% sind Fahrzeuge der VW-Baureihe T5 bis 6.1, wo wir ein Standardmodul oder ein Modul haben, wo der Kunde aus 30 verschiedenen Dekoren auswählen kann, was die Küchenzeile anbelangt. Das Fußbodendekor kann er auch auswählen oder sich zusammenstellen aus rund 35 verschiedenen Dekoren. Das Ganze steht Airline-Schienen, das heißt, du kannst alles rausnehmen. Das ist auch die Raimo-Bank, oder? Das ist nicht die Raimo-Bank, das ist die Schnirle-Bank. Die Schnirle? Die Schnirle-Bank ist das, die vom Dekor an das vordere Dekor angepasst wird. Die lässt sich verschieben, ist in jeder Position fahrtauglich, lässt sich auch ergänzen oder kombinieren mit Einzelsitzen. Okay, das heißt, die hat auch natürlich eine Zulassung, ist ja klar. Zulassung ist jetzt ein 5-Plätzer und wir haben bei dieser Fahrzeugkonfiguration bei einem Gesamtgewicht von rund 3000 Kilogramm noch eine Nutzlast von 550 bis 570 Kilogramm. Ja, und hier oben noch sieht man, das ist die Haube. Das ist die Haube, die Wetterschutzhaube, auch ein deutsches Qualitätsfabrikat, das wir beziehen. Hat sich bestens bewährt im Winter. Ohne Haube ist es frisch, ohne Haube wird es kühl, mit Haube ist es kuschelig warm. Das heißt also, ich kann das Fahrzeug entweder bringen, du kannst aber auch Fahrzeuge besorgen? Beides ist möglich. Der Kunde kann mit einem Fahrzeug zu uns kommen. Wir schauen seine Wünsche, Bedürfnisse an und versuchen das mit dem Konzept und seinem Budget unter einen Hut zu bringen. Oder wir beraten ihn beim Kauf oder Beschaffung des Neufahrzeugs. Ja, toll ist auch die Folierung, das macht viel her. Das heißt, ihr kümmert euch drum? Ja, wir kümmern uns drum. Unser Hauptbusiness ist der Aus- und Umbau von Fahrzeugen. Für Folierung haben wir Spezialisten in der näheren Umgebung. So, das ist nämlich schon im Prinzip die halbe Miete. Da kommt ja auch schon mal was dran. Da ist ja mal ein Ast und sowas, der kommt, ja. Schützt das Fahrzeug. Das Fahrzeug ist jetzt ungefähr ein halbes Jahr in Betrieb. Der Kunde war 2 Wochen auf Sardinien im Outback unterwegs und da hat es den einen oder anderen Strauch und so sieht es dementsprechend auch aus. Es hat jetzt Patina. Hat jetzt Patina und wird gebraucht. So, komm, hier vorne sehen wir auch was ganz Tolles. Das könnte ein Transporter sein oder gewesen sein. Das ist ein VW-Transporter, ein Kombi, der von uns ausgebaut wurde mit je 2x12 Liter Frisch- und Abwasser, Fahrzeugisolierung unter der Verkleidung und sehr viel Stauraum. Ja, und natürlich der tollen Folierung, die aus einem weißen Standard-Transporter, das ist der Radstand, ist der ein bisschen länger? Nee, das ist der kurze Radstand. Der wirkt so lang, wahrscheinlich, weil hinten auf ist die Klappe. Wahrscheinlich, weil die Klappe offen ist. Der hat eine Gesamtlänge von rund 5 Metern und die lange Variante ist 40 cm länger, sprich 5,4 Meter lang. Ein SCA-Dach drauf? Ein SCA-Dach. Wir verbauen bei den neuen Fahrzeugen nur SCA-Dächer, weil wir vom Produkt der Marke überzeugt sind. So, man kann ja auch als Ausbauer, könnte man das Originaldach mitbestellen, ja? Könnte man machen, aber wir sind von unserer Art und Weise überzeugt und verwenden nur die nachgerüsteten Dächer. Schön. So, wir schauen noch ganz kurz noch rein. Auch hier hast du wieder die Hamburger im Einsatz vorne für die Isolierung. Das ist aber auch tolles Zeug, was die bauen. Die Hamburger sind bis jetzt die besten, die ich je gefunden habe. Ich schaue mal ganz kurz rein. Da ist die gleiche Bank wieder drin? Da ist auch die gleiche Bank drin, die Schnirle-Bank. Die SL3 mit den Thermomatten der Hamburger. Hier ein ähnliches Konzept mit Induktionskochfeld, Lithium-Akku. So, das ist auch jetzt ein Kundenfahrzeug, ja? Das ist unser privates Fahrzeug, das wir brauchen für Messen oder für Ausstellungen oder auch im Alltag benutzen. Das Ganze ist stabil, auf stabilen Auszügen aufgebaut, selbstschließend, mit 65 Liter Kompressorkühlschrank, wo man die Flaschen schön stellend platzieren kann. Und jede Menge Platz im Vergleich zu vielen anderen. Chromstahlspülbecken.
Hier auch wieder die kleinen Schränke im Obergeschoss. Der Vorteil ist, das Fahrzeug ist im Alltag komplett verwendbar. Das heißt, man kann mit 5 Leuten fahren. Das Fahrzeug ist, oder unsere Fahrzeuge sind nach Kundenwunsch hergestellt. Dieses Fahrzeug ist komplett verwendbar im Alltagsbereich. Wir haben eine Fahrzeughöhe beim geschlossenen Dach von 2,01 Meter bis 2,03 Meter und ist für eine 5-köpfige Familie absolut ausreichend. Induktion, da braucht man natürlich eine ordentliche Batterie, 200 Ampere-Stunden hast du im anderen gehabt. Ihr habt Silvi verbaut. Silvi, auch ein super Produkt mit dem Magnet hinten drauf, mit einem Pad, wo ich es irgendwo befestigen kann oder halt direkt am Blech. Direkt am Blech. Ja, das hier ist vieles Original noch gelassen. Was mir gefällt, ist, dass du ganz vieles nicht verkleidest. Das heißt, dass es Teil des Konzeptes, dass man das Fahrzeug gleich noch sehen darf. Das Fahrzeug darf gesehen werden, das Fahrzeug muss gebraucht werden und durch das Nicht-Verkleiden gewinnen wir halt ein bisschen mehr Stauraum. Ja, ziemlich cool. Preis hier von dem Ausbau, wo liegen wir ungefähr? Preis von dem Ausbau mit Bank, mit Möbelzeile, mit Boden, mit Aufstelldach, Fahrzeugisolierung, die ganze Lithium-Geschichte. Die Standheizung, Webasto. Standheizung natürlich, sind wir um die 35.000 bis 37.000 Schweizer Franken, okay. Was der Ausbau anbelangt. Ausbau, so das Basisfahrzeug kriegt man für ca. 30? Nee, in der Schweiz, in 4Motion sind wir bei knapp, 4Motion, okay. Ja, 4Motion sind wir bei knapp 50.000 mit LED-Beleuchtung, Sitzheizung und einem Frontantrieb, wo eine normale Beleuchtung hat bei 36.000. Ich glaube, hier in der Schweiz ist das auch gesetzt mit 4Motion, oder? In der Schweiz, wir sind anscheinend ein 4Motion-Land und das will jeder ein Allradfahrzeug, ja. Das Coole ist auch, es gibt das Dach, glaube ich, auch mit der Möglichkeit, das komplett zu öffnen. Auf Wunsch, nehme ich an. Auf Wunsch gibt es die Möglichkeit mit der Panoramaöffnungen, dass nicht nur die kleineren Bögen geöffnet werden können, sondern die ganze Hälfte des vorderen Teils. So, jetzt hat das Dach tatsächlich sogar einen Schnapper bekommen. Das war die ganze Zeit nicht so. Das heißt, man musste mal festzurren vorher. Genau, ja. Das ist das SCA 194, hat ähnlich wie beim Original VW verbauten Dach einen Haken, der eingehängt wird, zusätzlich gesichert wird und das ist spielend leicht zum Öffnen und Schließen. Sehr schön. Und es hält auch, wenn es mal versehentlich. Dankeschön. So, sehr schön. Wir gehen mal kurz raus, machen ein bisschen Werbung für dich, dass die Leute, wenn sie das Ganze jetzt sehen und sagen, sie möchten einen individuellen Ausbau haben, man muss ja auch sagen, das Original, ich sag mal direkt ab Werk, kostet ja auch schon 90.000 bis 100.000 Franken. Ja. Und hier ist die Funktionalität natürlich eine ganz andere. Man kann auf den Kundenwunsch eingehen. Unser Credo, unsere Stärke ist, unsere Fahrzeuge kosten gleich viel wie die ab Werk, aber wir können ein Fahrzeug, das 80.000 kostet ab Werk, passt dem Kunden vielleicht zu 60-70% und unsere Fahrzeuge versuchen wir zu 100% nach Kundenwunsch herzustellen. Stefan Hunziker, ja, ihr seid wo in der Schweiz? Wir sind im Zentrum der Schweiz in Rickenbach-Luzern, zwischen Hallwiller und Sempacher See. Ihr habt wahrscheinlich Anfragen aus der ganzen Welt, oder? Aus der ganzen Welt nicht, aber zumindest aus der ganzen Schweiz. Und Schweiz mag ja klein sein, aber wenn ein Kunde aus dem tiefsten Bündnerland zu uns kommt und 3,5 Stunden Anfahrtsweg hat, dann ist das schon die halbe Welt. Ja, dann spricht das für euch. Und überall habt ihr schön Solar drauf. Guck mal gerade, da ist jetzt hier Votronic. Battery Power, unten drunter ist die Batterie unterm Sitz? Nee, hier bei dem Fahrzeug ist sie unter dem Beifahrersitz, ansonsten ist sie unter dem Fahrersitz. Stefan Hunziker, ich bedanke mich vielmals. Die Seite, die man euch findet im Internet, ist wie? www.volkswerch.ch. Also Volkswerch. Ich zeige es nochmal ganz kurz, dass man sieht. Also Volks, wie man spricht, und dann werch.ch. Genau. Oder .com. So, hervorragend. Vielen Dank, Stefan. Vielen Dank. Bis zum nächsten Mal vom 30. Oktober 2021, der Berner, der Swiss Caravan Salon. Mein Gott, jetzt habe ich es. Ja, danke. Tschüss. Zungenbrechen. Tschüss. Walzburg, genau. Dort zum Beispiel